Starters Order zu sein. Die gelbe Fahne geht nach oben und nun haben sich die Boxentüren geöffnet zum ersten Rennen der Grasbahnsaison 2016. Danish King ist zunächst einmal am besten auf die Beine gekommen, streitet sich mit Admiral direkt um die Spitzenposition. Dahinter sehen wir Secret an der Innenseite vor Dynamic Lips in aktuell vierter Position auszumachen. Außen galoppiert German Wings, dahinter sehen wir dann Sensational Secret und zunächst einmal am Ende des Feldes Pachina Demi wieder. So sind zwei Drittel der Gegenseite mittlerweile absolviert. Danish King in den Ammerländer Farben hat das Kommando vor der Favoritin, vor Dynamic Lips. Dahinter sehen wir Admiral an der Innenseite, German Wings, dann Secret vor Sensational Secret und Pachina Demi wieder. So geht es bereits durch den Schlussbogen hindurch, wenig Positionsveränderungen. Danish King führt vor Dynamic Lips, dahinter außen German Wings, Admiral. Dann sehen wir Secret vor Sensational Secret und vor Pachina Demi wieder. So geht es in diesem Moment in die Zielgerade hinein. Danish King marschiert an der Spitze. Danish King versucht hier schon den Satz zu machen vor Dynamic Lips. Die wirkt aktuell ein wenig schwerfällig. Außen German Wings, innen Secret versucht nachzusetzen. Danish King ist vorne, Dynamic Lips an der Außenseite. So langsam findet sie nun aber Flügel. Danish King ist vorne vor Dynamic Lips an der Außenseite. Dynamic Lips, jetzt kommt sie richtig ins Rollen hier. Und dann gibt es gleich beim Debüt einen Erfolg für das Quartier von Andreas Löwe, für Dynamic Lips mit Andreas Helfenbein. Dynamic Lips gewinnt gegen Danish King und dahinter war Secret auf Platz 3 vor German Wings, vor Pachina Demi wieder, Sensational Secret und Admiral. Der vorläufige Einlauf für das erste Rennen des Tages, Preis zur Eröffnung der Grassaison in Krefeld. Siegreich war die Programmnummer 5, Dynamic Lips mit Andreas Helfenbein. Zweites Pferd war die 3, Danish King mit Dennis Schürgen und auf Platz 3 war es die 7, Secret mit Philipp Minarek. Vorläufig heißt das also im ersten Rennen des Tages hier in Krefeld 5, 3 und die 7.